Wir haben uns 1996 kennengelernt. Da haben wir so Terra X Multimedia-Projekte gemacht. Und über die haben wir uns dann getroffen und haben dann irgendwann beschlossen, wir machen jetzt mal richtige Adventures. Ja, Peter Wright ist natürlich ein, wie soll ich sagen, in gewisser Weise ein bisschen gebrochener Charakter. Das ist also jemand, der eigentlich Werbekampagnen konzipiert, was ich früher auch mal gemacht habe. Insofern gibt es da vielleicht einen kleinen autobiografischen Zusammenhang, der aber dann durch einen tragischen Flugzeugabsturz halt seine Familie verliert, Frau und Kind verliert. Und der natürlich im Beginn in der ersten Spielsituation dann eigentlich ein Mensch ist ohne Perspektive und ohne weitere Ziele im Leben. Und diese Ziele geben ihm dann aber die Umstände, die das Spiel dann einführt, zurück. Mit anderen Worten, er findet einen neuen Sinn darin, einer anderen Familie zu helfen und findet natürlich auch gleichzeitig den Sinn, sein eigenes Schicksal aufzuklären und damit mal ins Reine zu kommen. Anforderungen an die Grafik gab es natürlich zahlreich und auf ganz verschiedenen Ebenen. Wir wollten zum einen möglichst realistische, leicht futuristische Szenerien haben. Wir wollten keinen Science-Fiction machen mit Raumschiffen im Jahr 3700, sondern schon, wie soll ich sagen, ein dystopisches Spiel, eins, das man glauben kann, wo man jetzt sagen würde, das ist Technologie, die es innerhalb meiner Generation, in der ich lebe, noch geben kann. Wenn ich mal alt bin, könnte es so sein. Und daran war natürlich die ganze Szeneriegrafik ausgerichtet, dass wir gesagt haben, wir wollen ein New York haben, das nicht aussieht wie komplett neu gebaut, sondern eins, das aussieht wie eine futuristischere Weiterentwicklung, aber glaubwürdig. Und wir wollen Verkehrsmittel haben, die man glauben kann. Danach wurde eigentlich das ganze Szeneriedesign gemacht. Und dann wollten wir natürlich auch Filmsequenzen haben, in denen entscheidende Plotpoints der Geschichte vorangetrieben werden, wo möglichst kaum Dialog drin ist und die dann aber schon, natürlich auch Spielfilmqualität haben sollten. Was ja auch ganz gut geklappt hat, wie ich glaube. Natürlich richtet sich Moment of Silence an alle, an jeden. Das ist ja die Idealvorstellung, die man immer hat. Aber ich glaube schon, dass die Thematik und auch die Art und Weise, wie die Geschichte konstruiert ist und auch die Konflikte der Geschichte etwas sind, was auch Erwachsenen sehr viel sagen kann. Ich glaube, ein Sechsjähriger könnte das Spiel vielleicht lösen, aber ob er es verstehen könnte, wirklich in seinem Innersten verstehen könnte, da bin ich mir nicht so sicher. Wir hatten natürlich so einen internen Scherz bei der ganzen Arbeit, dass man einen Knopf haben müsste in unserer Software, wo drauf steht Export Finished Game, und dann wird es einfach fertig gemacht. Und irgendwann kam tatsächlich der Tag, als wir auf den Compiler-Button gedrückt haben und es wurde das fertige Spiel exportiert. Und dieser Knopf, den es natürlich nicht gibt, der hatte dann einmal wirklich eine Bedeutung, indem das Spiel halt fertig war. Das war sehr schön.
ich weiß, dass ich mich an verschiedene Arbeitsnächte nicht mehr erinnern kann. Erstens, weil sie alle ziemlich gleich waren. Tobias und ich saßen halt da und haben das Spiel fertig gemacht. Und hinterher habe ich Szenen im Spiel gesehen, wo ich nicht mehr gewusst habe, wer von uns hat das denn jetzt gemacht. Wusste ich nicht mehr. Ich habe nur gesehen, es funktioniert. Und es war auch eine ganz schöne Überraschung dann so im Beta-Test, als man gesehen hat, oh, jetzt macht er das ja wirklich alles und alles stimmt. Aber wie es entstanden ist, das kann ich teilweise nicht mehr sagen aus der Phase. Und das würde ich auch keinem empfehlen, so zu arbeiten, obwohl es irgendwie unausweichlich eben ist. Der allerhärteste Moment war der Absturz der Sprachdatenbank in der Nacht vor Beginn der Sprachaufnahmen. Das war furchtbar. Wir haben die ganze Nacht versucht, die Datenbank zu retten. Erfolglos natürlich, und morgens bin ich dann ohne Schlaf in die Aufnahmen gekommen mit Manfred Lehmann, der deutschen Stimme von Bruce Willis. Und weil ich auch die Regie gemacht habe, habe ich dann schon mich ein bisschen sammeln und da auch durchsetzen müssen, was mit einem Skript mit Fehlern drin natürlich nicht unbedingt ideal ist. Ja, der Erfolg ist schon sehr groß mit Moment of Silence, auf jeden Fall. Also nicht nur von den Verkaufszahlen her, die waren auch erfreulich, aber das Spielerfeedback, das Pressefeedback, viele Rezensionen, gerade auch von Publikationen, die jetzt nicht unbedingt reine Hardcore-Gaming-Magazine sind, sondern Qualitätszeitungen und auch Filmzeitschriften. Da war die Resonanz schon sehr gut. Und natürlich haben wir auch viele rührende Briefe bekommen. Wir haben auch ein bisschen Kritik eingesteckt an verschiedenen Punkten, aber unser Reputationserfolg ist schon enorm. Ich glaube, den Spielern hat die Gesamtatmosphäre des gesamten Spiels am besten gefallen. Also, was auch ein Indiz dafür war, dass wir sehr viele Komponenten, die teilweise ja auch separat und über einen sehr langen Zeitraum entwickelt wurden, dass wir die richtig entwickelt haben, sodass sie nämlich zusammengepasst haben. Und das Spiel eine gewisse Schlüssigkeit hat. Nicht nur auf Story-Ebene, sondern auch auf einer technischen Ebene, in Musik, Gesamtatmosphäre. Ich glaube, dass die Leute, die bis zu einem gewissen Punkt gespielt haben, dann auch unbedingt weiterspielen mussten. Und das ist für einen Spieleentwickler wichtig, dass man zu diesem Punkt die Leute bringen kann. Dann haben sie was davon und davon haben natürlich dann auch wir was. Nach unbestätigten Meldungen wurden die beiden Flugkörper von einer unbemannten Abschussbasis in Alaska abgefeuert, wo sie, nachdem sie kurz vor New York überraschend abgedreht hatten, auch detonierten. Die Beisetzung beginnt um 5. Ich denke, es wird Zeit. So, das war Moment of Silence und natürlich arbeiten wir an einem neuen Projekt, das heißt Overclocked, ist ein Psychothriller in der Jetztzeit und wie Moment of Silence auch hat das Spiel ein Thema und das Thema ist Gewalt.
Hier ist House of Tales. Kommt rein. So, das ist unsere Grafikabteilung. Hier sitzt der Sebastian und überarbeitet gerade eine Szene in Photoshop. Richtig. Ja, ein Fähranleger aus unserem Spiel. In Overclock geht es um einen Psychiater, der nach New York gerufen wird, um die Fälle von 5 jungen Leuten aufzuklären, die an verschiedenen Orten der Stadt aufgefunden werden, halbnackt, verletzt, teilweise bewaffnet, offensichtlich verwickelt in Gewalttaten. Aber die 5 haben keine Erinnerung mehr an das, was ihnen passiert ist. Und Aufgabe des Psychiaters ist es, das herauszufinden. Overclocked ist schon ein sogenanntes 2,5D-Spiel. Das bedeutet, wir benutzen vorgerenderte Hintergründe und haben da 3D-Charaktere drin. Aber wir haben sehr viele Kamera-Features, also bewegliche Kamera, Zoom-Möglichkeiten und dergleichen, die eigentlich nur 3D-Spiele haben. Insofern würde ich sagen, ist das Spiel technisch schon ziemlich weit fortgeschritten. Was vielleicht so noch raussteht, ist, dass sämtliche Charakteranimationen Motion Capture sind. Das gesamte Spiel, alle Charaktere werden also von Schauspielern gespielt mit speziellem Kameraequipment und das Ganze wird dann auf die Computerfiguren übertragen. Es gibt 2 Erzählstränge. Und zwar verfolgen wir einmal und spielen natürlich auch die Geschichte des Psychiaters. Der bewegt sich in der Jetztzeit ganz linear durch das Spiel. Aber er untersucht nun diese jungen Leute und spielen kann man also auch die Erinnerungen dieser jungen Leute, wie sie sich Stück für Stück zurückerinnern bis an den Anfang ihrer Erinnerungen. Und diese Erinnerungshandlung, die läuft für alle 5 Kids rückwärts. Mit anderen Worten, die erinnern sich zuerst an gestern, dann an vorgestern, dann an vorvorgestern. Und an einem bestimmten Punkt des Spiels laufen alle diese Erinnerungen zusammen und ergeben ein großes Ganzes. Und das hat natürlich auch was mit unserem Psychiater zu tun. Und wenn ihr mehr wissen wollt, im Sommer 2007 erscheint das Spiel bei Anaconda, dem Label von unserem Publisher DTP. Hier ist House of Tales. Kommt rein. Das Telefon, Leute, musst du da rein. Schießen, was gar kein. Danke.